Warum verletzt du mich? Du schickst mich in den Kampf, nur mich in den Ball zurückzuziehen. Ich weiß, ich bin jung, aber es schmerzt so zu wachsen. In meinem Ball zu wachsen. Ich bin jetzt stärker. Ich hab neue Attacken. Sag mir, dass ich kämpfen soll und ich werde es. Ich kann kämpfen. Zieh mich nicht nur in den Ball zurück. Ich halt das nicht mehr aus. Bin ich nicht süß genug? Mein braunes Fell verfilzt. Mein Schweif zerzaust. Ich schwitze im Ball. Es ist so heiß. Warum darf Glumanda draußen sein? Kann ich nicht mehr als ein paar Minuten draußen spielen? Kann ich bitte mit meinem Meister spielen? Es ist so viele Wochen her, dass ich dich getroffen habe. Du hast mir immer noch keinen Spitznamen gegeben. Bin ich dir nicht wichtig? Liebst du mich nicht? Ich liebe dich. Trotz all dem. Ich wurde mit ihnen zusammen geheilt. Aber es tut mir weh. Medizin zu bekommen, die ich nicht brauche. Geh zwungen, sie einzunehmen. Obwohl es mir gut geht. Sie lassen mich auch nicht länger raus. Aber es ist ja auch nicht ihr Job. Sie impfen mich, untersuchen mich und sperren mich wieder ein. Es schmerzt. Es hat nicht aufgehört zu schmerzen. Endlich. Du lässt mich kämpfen und ich gewinne. Am Ende darf ich doch draußen wachsen. Es tut so weh. Mein Körper ist nicht dafür gemacht, Meister. Aber ich lächle. Lass es mich zeigen. Was ist das? Es ist so glänzend. Und blau. Ich mag blau. Warte. Warum werde ich erneut verletzt? Es schmerzt. Meister, warum tust du das? Bin ich nicht gut genug für dich? Mein brauner Schweif. Warum ist es eine Flosse? Meine Mähne auch. Ich fühle mich, als würde ich ertrinken. Dann hört er es auf. Rackios, warum? Warum hasst mich mein Meister? Ich kann jetzt schwimmen. Aber das ist alles, wofür ich gebraucht werde. Er füttert mich nicht. Er umarmt mich nicht. Er sitzt nur auf meinem Rücken. Wenn ich für ihn schwimme. Ich bin so müde. Oh, Archeos. Warum wurde ich gefangen? Aber ich wollte nicht wachsen. Ich will wie dein Evoli sein. Ich war niedlich. Ich will frei sein. Ich schwimme erneut. So müde. Ich werde nicht mehr geheilt. Und ich bin nur noch so oft in der Box. Kalt. Allein. Archeos, bitte gib mir ein Zeichen. Ich kämpfe erneut. Ich wachse. Und es ist gar nicht so schlecht. Warte. Ich kann eine neue Attacke? Warte. Bis? Oh, Archeos. Du liebst mich. Meister hat gut geschmeckt. Aquana ist jetzt frei. Ich schwimme ohne sein Gewicht. Ich sah seine Knochen. Und die anderen Pokémon versinkten. Ich weinte für sie. Bis ich mich an Glumanda erinnerte. Es wurde ein Glurak. Ich bin froh, dass es weg ist. Meister. Wenn du mich geliebt hättest, wie ich dich. So wie ich dich geliebt habe. Dann wärst du jetzt noch hier. Jetzt bin ich draußen. Und du bist drinnen. Siehst du, wie es schmerzt? Ich hoffe, es schmerzt. Ich liebe dich.